Wuhu! Schleimtostisch! Was macht dieser schlammverrückte Monster-Truck? Keine Ahnung, aber das sieht nach Spaß aus. Schlammborden! Es ist unser neuer Lieblingssport und unser nächster Wettbewerb. Es gibt drei Pisten und jeder Truck sucht sich aus, welche er nimmt. Sie sind alle... Sauerei! Gunstock! Die schnelle Piste, mein Favorit, ist die steilste Piste. Schnurr gerade den Berg hinunter. Auf der Sprungpiste kannst du verrückte Sprünge machen und wild durch die Luft fliegen. Die Trümmerpiste ist vollgepackt mit Hürden, an denen man sich die Stoßstange ausbeißt. Deshalb werde ich diese Piste nicht nehmen. Los geht's, Truck! Wer zuerst unten ist, gewinnt! Das bin dann wohl ich! Horn gegen Zähne? Du hast nicht den Hauch einer Chance! Rhino-Mite! Diese Piste finde ich am besten, Gangster! Direkt zur Ziellinie! Ich kann es kaum erwarten, die Sprungpiste zu fahren! Los geht's! Hey! Das macht mir gar nichts aus! Willst du dich mit mir anlegen? Dann bekommst du das Horn zu spüren! Hey! Aus aus meiner Spur! Aber ich will lieber die schnelle Piste nehmen! Oho! Oha! Yeah! Ja! arbiträt�! Ha! Hey, passt auf! Bin ich etwa letzter? Das ist alles Rhino-Mites Schuld! PrüPE! Baus! Bis denn ich komme! Das ist voll mein Ding! Das kommt Erdnussbutter! Bigfoot gibt Vollgas! Versuch's mal mit Mega-Geschwindigkeit! Pass bloß auf! Das Rennen ist noch nicht vorbei! Ist das Rennen endlich vorbei? Lassen wir's krachen! Rennen wir's! Hey! Ich bin zwar ein Rettungstruck, aber die Trümmerpiste steht nicht auf meinem Plan! Pläne sind was für Anfänger! Du bist ein Monster-Truck! Du kannst alles schaffen! Alles außer das hier! Du musst nur deinen eigenen B-B-Boom finden! Ba-Ba-Ba-Bo! Konzentrier die Kreife lahm! Ba-Ba-Ba! Jetzt wird's heiß! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha! Den Brand hast du gelöscht! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha! Wuhu! Los geht's! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Klopp! Klop! Ah-ha-ha! Schleim, schleimig, am schleimigsten! Bigfoot! Hier kommt der Trash! Otto, achte auf deine Sprache! Wir schaffen das! Juhu! Oh ja! Der schleimigste von allen liegt in Führung! Kann den Sieg schon riechen? Schleim, schleimig, am schleimigsten! Passt auf, ich bin Feuer und Flamme! Los geht's! Fettungsgeschwindigkeit! Juhu! Das war's! Zerstörung ist nicht so dein Ding, aber du hast es echt drauf! Yeah! Feuer und Flamme und ein bisschen Ba-Ba-Ba-Boom! Hahaha! Hahaha! Vielen Dank.